Hallo, ich bin Brigitte Waldschmidt und ich möchte euch heute das Encaustic-Board von Ampersand vorstellen. Ein ganz toller Untergrund, um mit dieser Wachstechnik, einer uralten Technik, die es schon seit Tausenden von Jahren gibt, arbeiten kann. Das Encaustic-Board eignet sich aber auch hervorragend für alle Mixed-Media-Techniken. Ich kann mit Pastell auf dem Encaustic-Board arbeiten. Ich kann auch mit flüssigen Acrylfarben auf dem Encaustic-Board arbeiten. Das ist eine wunderbare Oberfläche. Sie ist etwas rauer als die Boards, die wir bisher gemacht haben, und bietet also auch für Copymarker, für Bleistifte, auch für Kohle einen wunderbaren Untergrund. Wie gesagt, wir haben wieder die tolle Verarbeitung. Wir haben die Multiplex-Leisten, die das Ganze stabil halten, und die Kanten sind wunderbar abgefasst. Das ist also ein ganz tolles Material. Dieses sehr hitzebeständige Board wird jetzt mit flüssigem Wachs bemalt, und ja, das ist also eine spannende Technik, und ich starte jetzt einfach mal. Mit dem Farbauftrag. Encaustic bedeutet auch, dass das Wachs, mit dem wir arbeiten, trocknet also wahnsinnig schnell. Das bietet Vorteile, hat natürlich auch zur Folge, dass man zügig arbeiten muss, aber man kann auch später die Farben noch ineinander schmelzen. Und man sieht schon, wie wunderbar hier das Ganze absorbiert wird. Also eine sehr direkte Arbeitsweise. Ich schaffe jetzt mal so ein bisschen Hintergrund. Und arbeite jetzt mal mit dem flüssigen Bienenwachs ein bisschen transparenter. Das Besondere an der Encaustic ist, dass man wirklich viele Schichten übereinander legt, und man hat eine ganz weiche Oberflächenoptik. Das Ganze ist nicht schroff, sondern es ergibt ganz weiche Farbübergänge, und auch von der Haptik her wird das sehr homogen. Ein weiterer Vorteil der Encaustic ist, dass ich auch Collage-Elemente wunderbar einbauen kann. Dazu muss ich so ein bisschen ins Wachs eintauchen. Aufzuklebendes Element verschmilzt auf Anhieb mit dem Untergrund. Auch Zeitungsausschnitte lassen sich in der Encaustic-Technik auch wunderbar einbinden. Versuch's. Natürlich kann ich auch mit dem Föhn, was ich auch gleich machen werde, noch mal ein bisschen nachhelfen, um das Ganze ein bisschen kompakter und fester zu verkleben. Und ich kann natürlich auch mehrere Collage-Elemente übereinander legen. Jetzt werde ich mal mit dem Föhn, dass wir das auch mal sehen, die Farbe ein bisschen vertreiben. Man sieht, wie toll das Wachs schmilzt. Jetzt haben wir das Bild ja schon ganz gut gefüllt.
Wie gesagt, diese Enkaustikplatte verträgt sehr viel Hitze, ist unwahrscheinlich vielseitig und ich bin jetzt schon mal ein Stück vorangegangen. Ich kann auch mit Schablonen und Platzhaltern arbeiten. Ich zeige jetzt mal, ich habe hier so eine Netzstruktur. Wenn ich die hier abziehe, meine wunderbaren Ampersand-Platte, erhalte ich eine total interessante Struktur, die ich maltechnisch nie zu Wege bringen könnte. Und das Tolle ist, ich kann die immer wieder an anderer Stelle wiederholen. Ich zeige das jetzt nochmal, wie das funktioniert. Nehmen wir auch ein bisschen vom Rot. In dem Sinne, selbstverständlich, wenn ich jetzt mit dem Föhn wieder drauf gehen würde, wird das Ganze wieder schmelzen, aber solange ich jetzt hier nichts mehr mache, bleibt es so beständig und auch die Struktur ist also äußerst interessant. Ich ziehe das jetzt hier an dieser Stelle auch noch einmal ab. Hier entsteht eine interessante Oberfläche, die ich dann auch mit meinem Pinsel in gewisser Art und Weise auch wieder übermalen kann und gebe einfach eine zusätzliche Farbe. Da muss man natürlich sehr behutsam vorgehen, nicht direkt mit dem ganz heißen Wachs, dann würde das auch wieder schmelzen, aber so wird es also interessant und man sieht, ich kann hier Elemente verbinden, wie Collage-Elemente. Ich hatte jetzt Blätter verwendet und eben auch Zeitungsausschnitte und kann also die Farbigkeit übereinander legen, ohne dass es stört, wenn eine dunkle Farbe unten drunter liegt. Das Wachs deckt absolut perfekt ab und ich bekomme eine total tolle Oberfläche, die auch von der Haptik her äußerst angenehm ist. Ich zeige jetzt noch einmal, wie man auch Dinge wieder freilegen kann, einfach durch einen starken Föhn. Das trocknet schon ziemlich direkt. Ich habe jetzt hier wieder das Blatt etwas näher herausgeholt. Da muss man natürlich behutsam vorgehen, dass ich die entstandenen Strukturen, die ich behalten möchte, nicht zerstöre. Und ja, wie gesagt, hier sieht man, wie die Farben wunderbar ineinander verschwimmen und einfach eine homogene Oberfläche ergeben.